And here we go. An der Front noch ruhig, gell? Wir haben's eingekesselt. Unit ready. Start engine. Transport ready. Ja, bitte, mein Jeep hab ich noch. Und den schickt er mal da durch. Come on. Dass er am besten einfach die Linie fährt. Damit er alles verballert, der Trottel. Ja, na, die kommen jetzt. Bin ein Wahnsinniger. Oh Gott, ein Höllentrip. Der wird doch gleich ballern wie ein Dammischer. Den hab ich gar nicht getroffen. Scheiße, war das gut? Ja, nicht gut, oder? Ja, das war nicht so fein. Moving. Moving. Ich mein, dass er rumballert, das ist schon gut. Weil er seine Munition verschießt. Come on. So, mit Gas geben. So, drückt auf die Tube. Jawohl. Umgekehrt. Die Sau ist auch hin. Transport ready. Moving. Hau das oben, der Nebelwerfer. Den hat er nicht geschossen. Vielleicht hat er keine Munition mehr. Transport ready. Transport ready. Come on. Ready to attack. Hier, einen Mörser. Quick! At your command. Hurry up. Und wir brauchen noch ein bisschen Versorgung da drüben. Aber wie wohnen hier? At your command. At your command. Bleibt der unten? Transport ready. Moving. Der Racer. Der darf gleich mal hier unten dran. At your command. Artillery ready. Transport ready. Ready to attack. Quick! At your command. Repairing. Transport ready. Alter, nochmal gespeichert. Transport ready. Und dann fährt der mir bis daher. Come on. Wär möglich. Oh Gott, das wird haarig. Ich seh jetzt schon. Come on. Guck, guck, habt ihr noch was? Aha, kein Beschuss mehr, schön. Bisschen was. Come on. Come on. Moving. Alter, Meter, wart, wir haben ja keine Munition mehr. Für die Nebelwerfer. Natürlich gut für mich. Moving. Pass uff, jetzt fohrst du mal da mit. Come on. Mal schauen, was passiert. Jawohl. Wenn der lernt die Kugeln kennen. Ja gut, vereinzelt noch. Aber mit der Artillerie uff e bewegendes Ziel wird schwer gehen. Scheiße. Transport ready. Die verdammte Pak. Die sitzt da drin. Pass uff, ich brauch jetzt die Mörser. Transport ready. Da warten aa noch welche. Ready to attack. Transport ready. Yes, sir. Artillery ready. Der Mörser, wie in die Reichweiten. Man müsste noch e bissje anikommen. Transport ready. Artillery ready. Transport ready. Yes, sir. Aber ich sag mal, wenn ich da bleib, dann seht er mich nicht, oder? Durch die Bäum. Oh Mann, das gibt's doch. Aber vertrauen da ich nicht drauf. Where to, sir? We are ready, sir. Transport ready. Moving. Artillery ready. Aha, seht das? Colonel? Grad die Dumme, man sieht keinen. Let's go! Transport ready. Where to, sir? Yes, sir. Transport ready. Weiter, Kumpel. Come on. Colonel? Und, was spricht er da? Passt, oder? Transport ready. Ja, dann müssen wir warten auf die Mörser. Die stehen ebenfalls da her. Aber da werde ich mit drei Mörsern, die sind unter Beschuss nimmen. Kann man nicht knacken. We are ready, sir. Moving on. We are prepared. Unit ready. Transport ready. Where to, sir? Naja, die los, du. So, nochmal speichern. Und die du. Where to, sir? Sappers ready. Colonel? Let's go! Transport ready. Transport ready. Moving. Artillery ready. Okay, Mörser. Die san in Stellung. Colonel? Möcht du speichern? Quick! Verstehe. Jetzt hat er wen noch net beschossen. Der unten drüben. Colonel? Quick! Artillery ready. Wo is der gstanden? Do oder do? Ready to attack. Let's go. Fire. Ready to attack. Quick! Oha. Transport ready. Come on. Colonel? Let's go! Ja, ich sag mir, die Verluste werden hoch, der Rummert. Un ich hab von do gschossen, kann des sei? Colonel? Hätte ich voll eine reingedrückt, mein aber. Quick! Feuer frei! Er kommt da durchgedonnert, gell? Colonel? Quick! Also geballert hat er uff die Linie, schee. Der Rutt noch net. Der Rutt sollt sicher sei. Jetzt emol. Artillery ready. Colonel, quick! Quick! Let's go! Die Pak 37. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Let's go! Ready to attack. Ja, bist du ready? Bin aa glei ready. Colonel? Quick! Marschier'n in den Wald. Artillery ready. Un Sie müssen ballern. Wenn er uns sieht. Artillery ready. Aim. Ja, der Nebelwerfer, hast du gesehen? Der steht im Wald drin. Colonel? Let's go! Aber hat den zerbrödelt? Bleib zum Sagen, oder? Transport ready. Hätte ich voll eine reingedrückt, mein aber. Moving. Trifft jede Waffe? Einige. Komischer Raketenwerfer. Transport ready. Come on. Der bredelt mol do duri. Mol schauen, was er sieht. Okay, Mann, jetzt kenn ich mich aus. Ein Tiger oder Panther und zwei Nebelwerfer. Ready to attack. Colonel? Ready to attack. Quick! Aber wir probieren nochmal von der Seite. Da soll ich ruhig seine Munition verschießen. Weil die Nebelwerfer, die fressen. Let's go! Artillery ready. Ready, Buam. We are ready, sir. Meine Sturmtiger, halt euch bereit, gell? Und? Colonel? Der nächste Todeskandidat. Quick! Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Ich mein, Infanterie hab ich noch genug. Da hat ein paar verschwunden. Die da drunten. Prepared. Here we go again. Ich wollte mit Waffe. Artillery ready. Jawohl. Ready to attack. Artillery ready. Artillery ready. Aber ich sag da, einer ist futsch. At your command. Fährt ihm auf. Repairing. Unit prepared. Here goes. Colonel? At your command. Er braucht das Fell. Ja gut, halt in Grenzen. At your command. Hurry up. Artillery ready. Artillery ready. Artillery ready. Ready to attack. Und Freiwillige, hinfort mit dir. Let's go. Artillery ready. Artillery ready. Artillery ready. Aber wenn er da oben fährt, dann ist das Zeug futsch. Artillery ready. Fire. Unit prepared. Ja, Freunde, kommt da. Enemy in sight. Stop. We are ready, sir. Alter, hat er das gesehen? Da brennt der Wald. Unit ready. Attack 'em. Stop. Die Damen, Der Sturmtiger is futsch. Artillery ready. Meine Panzerabwehr, die steht bei der Vieri. Artillery ready. Artillery ready. Any orders? Ballauf, en kleinen Erfolg, den muss ich speichern. Repairing. Colonel? Quick! Ja, do hinten sieht nix. Artillery ready. Any orders? Repairing. Artillery ready. Sappers ready, sir. Repairing. Go, go, go. Transport. Aber der Mörser do, der steht e bissel schlecht. Yes, sir. Artillery ready. Der muss e bissel verschieben. Artillery ready. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Moving. Moving. Ballauf, nochmal geguckt, gespeichert. Ballauf, die Todeskandidaten. Let's go. Dafür du. Und Freiwillige vor. Artillery ready. So, do wird jetzt gleich die Hölle ausbrechen, da die Song. Die auf der 6, die auf der 5. Bomben bereithalten. Colonel? Ich halte mit um. Artillery ready. Fire. Jawohl. Oh, das war der Nebelwerfer. Colonel? Let's go! Let's go! Ab in den Tod. Genauso macht man das an der Front. Ready to attack. Let's go! Hat er das gesehen? War die Flak. Colonel, quick! Ready to attack. Ja gut, auch verbliert. At your command. Repairing. Artillery ready. Oh ne, er hat noch zwei Raketen. Fehlen mir noch. Colonel, let's go! Aber mit der Taktik kann ich ihn zermürben. Colonel? Quick! Any orders? Artillery ready. At your command. Baby. Unit ready. Ja, Freunde, des war richtig gut. Hot er des gesehn? Jetzt hab ich zwo Panzer weggehaut. Und den Nebelwerfer. Ready to attack. Quick! Hätt ich voll eine reingesogen, mein Name. Und die Nazis, hot des noch mehrer? Any orders? Artillery ready. At your command. Bei dem Telerfolg, der muss speichern. Ready to attack. Und ihr marschiert mir jetzt. Quick! Ja gut, marschier mich gut durch. Ready to attack. Sappers ready, sir. Dem is schon was passiert. Aha. Der Nebelwerfer von rechts. Ready to attack. Let's go. Man sieht den grad nit. Aber er müsst irgendwo da drin stehn. Unit prepared. Metas Wagen mit die Panzer. Fahren wir bis hierher, dann wieder zurück. Colonel. Start the engines. Unit prepared. Bei der Panzer festhalten. Wir probieren es einmal. Ich muss noch gescheiter treffen, haut nicht auseinander. Man muss ihn grad mal sehen. Attack! Jawohl, Herr Oberst. Unit prepared. Okay. Eine Artillerie. Artillery ready. We are prepared. Ready to attack. Quick! We are prepared. So, da haben wir noch Grüppchen Nummer 9. Here we go again. Antraben. Colonel. Ja, Stucki. Den hab ich zerstuckt. Let's go. Der Rat des Hauses. At your command. Sappers ready, sir.